Here we go. Ich würde übrigens am Aufzeichnen. Schon. Das musst du früher sagen, Mann. Wegen? Ich muss mich schick machen, weißt du. Alle gleich schön. Ja, schon. Du musst Ja, jetzt deine richtig. Ganzen Witzbücher vornehmen. Ja, Kadethose. Wegen? Keine Ahnung. Genau das. Was? Das ist ja wie Witz so wie der Stefan Raab. Ja. Ja. Wer hat jetzt das abgeladen? Keine Ahnung. Oh, der fliegt das Ding, guck mal, wo der hinfliegt. Ja, von Jung. Anderem Kabel durch. Ja, ich glaube, der fliegt nicht das erste Mal hin. Schau mal! Hey, du! Oh, Gegner. What the fuck? What? Das ist ein Gegner. Ja. Wir haben Besseres zu tun. Ja, ich weiß nicht. Schräg. Ich weiß nicht, was eure Base angeht. Ja, jetzt hat er schön Tag gezogen. Alles Also, angekündigt. Wir sind schon gleich dort. Jo. Platz. Oh. Ah, tschüss. Oh. Shot from the hill. Hier ist Narben dann, ja. Yeah, light it up. Ja, vor. Sehr schön. Dummschießen. Ja, Ja. der Dani. Nein, ich kann nicht mehr zielen. Ich kann nicht mehr raufgehen. Jetzt hättest du wieder können. Ja. Yeah! Wow. Yes! Good shot. Nice one. Ja, gut. Boom, headshot! Boom, headshot! Boom, headshot! Ist das du, Kartus? Nein. Sicher du, ey. 100 Pro. Aussteigen. Sollte das steigen, ne? Ja, eigentlich nicht, aber tja. Ja, es ist Ziel hier. Also alles mehr nachher und die Köpfe runter. Okay, Wo ist er? Wo ist er? Scheiße. Ah, da. Ja. Jetzt sind wir sicher so. Chef wahrscheinlich Hochdeutsch sprechen, wir haben noch einen Deutschen bei uns. Also wir schauen mal alles ab. Ja, Zuerst mal so. die Runde und warten auf Team Alpha. Das ist Hochdeutsch gewesen, ja. Ja. Face-Off kannst du Hochdeutsch Die sprechen, wir checken haben mal. einen Deutschen dabei. Ja, ich kann. Ich versuch. Der Also, Dude wir ist haben- deutsch. Wir Ja. haben Rocca, Kartus, Dude, Vega. Hey! Where you go? What the fuck? Dort ist Dorsis, Comeback. Come back. Ah, er ist auch Schweizer. Warum rede ich immer Englisch, ey? Also Dorsis zurück. Komm zurück. Und zurück. Nein, Ganz zum schnell. Papi. Regroup. Machen wir Picknick. Also, wir haben Rocca, Kartus, Dude, Vega und Dogray. Dorses, Dorses, du folgst mir erst. Vega und Dude sind eine Zweiergruppe und Rocca und Kartus sind eine Zweiergruppe. Okay, Okay. verstanden. Also, Alles klar. Rocca und Kartus nehmen die rechte Seite. Okay. Dude und Vega nehmen die linke Seite. Und ich und Dorses, wir nehmen die Mitte. Wir verteilen uns auf etwa 15 Meter, 20, 30, je nachdem. Soll ich fragen, wer sitzt links Und rechts von wir mir? sind jetzt erstmal sehr vorsichtig. Wir haben da oben Scheiße. Frag, im Osten wer ist der haben wir Deutsch? irgendeine eine Fabrikanlage. Und wir werden jetzt mal schauen, dass wir langsam dorthin kommen und schauen, dass ob Alpha den LZ unbeschadet erreicht. Wir müssen denen vor allem bei der Landung jetzt Rückendeckung geben. Die sind nicht so weit von uns in der Landezone dann entfernt. Du musst mal den Kopf von ihm anschauen, vom Face. Also Wie es Maus sich Rocca und bewegt. Kartus rechte Seite, Dude und Vega Mit linke Schweizerdeutsch. Seite und Dorses kommt mit mir in der Mitte. Okay. Und ich und Dorses gehen mal kurz schauen, ob über dem Hügel Ah, ich meine, alles ich guck soweit kurz pissen. Und, Ich hab gedacht. Koi. Sehen wir ihn? Alpha, Nein. we have enemy tank. South, 140. east. Take care. Hörst du, was er sagt? Ja. Das ist dann so lustig. Ja. Mega Schweizer. Also, hör zu, hör zu, hör zu. Wir gehen jetzt da zu dem Gebäude. Bis zur Mauer links und das relativ schnell geduckt. Schaut, dass euch der Panzer nicht sieht. Und dann werden wir jetzt mal schauen, dass dieses Gebäude hier clear ist. Okay? Aber nur bis zur Mauer und vor allem mehr Richtung Norden und nicht Richtung Südwest, Südosten, sodass wir nicht gesehen werden. Alles klar? Und das Ah, okay. hinter Ja, mir okay, her. gedeckt links. Also in Ja. die Richtung gehen. Yeah, wir haben es voll verstanden. Geduckt, hä? Für die, die da nicht können, geduckt. Ja. Oh, leck. So. Also wartet jetzt. Ihr habt jetzt Waffenfreiheit. Das heißt, wir reinigen jetzt das Gebäude, wir gehen da relativ schnell und gezielt vor. Ist das okay? Okay. Ja. Geht auch ins verstanden. Also freie Schussbahn. Los. Ja, Was hat gesagt, gezielt gehen wir durch, oder nicht? Ja, aber er hat eben gemeint, gezielt schießen. Okay, section, let's get to the north, the little ridge on the north. Wir gehen This way. rechts. Ja. Get yourself on your belt buckles, start looking up. Dort es folgt dem SWAT-Lead. Clear. Ja, den Kiste haben wir nicht geschaut. Allgemein ins Haus rein sind wir noch nicht. Wir gehen nicht aufs Dach, wir gehen nicht aufs Dach wegen dem Panzer. Okay. Was macht der Name Dorses, ey? Der Dude ist jetzt plötzlich bei uns. Du, Ja. der. Ah ja. Du, der. Sergeant Dude. Dude. Clear, alles clear. Clear, links clear. Also wir nehmen jetzt geduckt eine Reihe, Geduckt. Das ist wie kriechen gedacht. da unter der Mauer durch und gehen Richtung Südosten. Südosten. Okay. Südost. Ja. Ach so, dort oben. Okay. Alle verstanden? Wir nehmen das auch auf der Westseite. Ja. Westside. Was ist gerade gleich da? Ja, Westseite halt. Ah, ich dachte gerade da hinten raus. So. Krüchit. Krüchit. Vor allem schon 5 Meter vorher am Boden. Ist am besten. Ja, der Dude kann aufstehen. Ich weiß gar nicht, wie die Waffe schießt. Was machst du, Dude? Ah, jetzt, Desync, okay. Ja. Shit, ich kann gerade Desync. Was, wie die Waffe schießt? Ja, ich kann die Waffe ja gar nicht. Die MX. Welche die MX? MX. Schaut Ja, immer, dass Stand. ihr Deckung sucht. Wir suchen den besten Weg mit Deckung. Das heißt, wir gehen jetzt da zu diesen Steinen, dann zu den Bäumen und dann im Tal durch zu den Maisfeldern, zu den Palmen, wie auch immer. Ja, Also Palmen shit. schütteln. Durch die Sträucher, durch die Bäume, durch die Palmen, durch Dabei halten immer das Frontteam. Dabei hält immer das Frontteam. Ich und Dorses die Vorderseite und das linke und das rechte Team Ich rauche eins. schauen die linke und rechte Seite an. Okay, ja, Alles das... klar? Also hinter mir Alles her, klar. Kartus, wir sind rechts. aber in gell? einer Reihe. Aha. Ja, easy. Und wenn ich Stopp sage, am besten sofort hinlegen, so dass man einem nicht sieht. Okay. Also, sind ihr vor uns? Rocco Ja, und dann Kartus. gehen wir eins so, Also. ja. Ja, das ist, ah, der Dude ist gleich wieder. Jude, nicht Jude. Dude. Nein, renne ich trotzdem. Ich hab gemeint, wir laufen. Also ich da geduckt laufen. Ja. Das ist auch halt das geht eigentlich gut. Also hat das einen Nutzen oder ist das mehr Roleplay-technisch? Ernsthaft jetzt? Irgendwie? Ja gut, ich meine, vorher haben Wir wir... drei wären allein schon zuvorderst vor am Kämpfen. Ja, das stimmt schon. Nein, es ist mehr ein bisschen Roleplay, also Ja, wir das ist nicht schon wissen geil, aber- genau, wo was Ja. der Feind kann sein. Also, ich meine, ich kann irgendwo ein MG-Nest oder so haben, das versteckt ist, weißt du. Das Einzige, was er kann, ist Thorsten ist ein Vega. Was? Du und Torses. Stop, stop, down, down, down! Down, okay. Down. Warum? Wo? Down! Down! Weapons free, weapons. Wo? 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 Ich sehe nichts. Oh, oben, auf dem Hügel. Stimmt. Welche Richtung? Kompass? Ding? Kompass Richtung Norden, genau Norden. Norden, das ist Ja, am Ah, Hang voll in die entlang. andere Richtung, hä? Ja. Von hinten, einer ist down. Das sind nicht die Zeit. Ja. Ich muss mich vorne bewegen. Der ist tot. Waren mindestens noch zwei. Der ist tot, okay. Ja, der ist wohl weiter. Bestätigen 2, 2 down, 2 down. Drei gewesen, oder meine ich das Den noch? dritten habe ich. Ja, hab's gesehen, gut. Okay. Alles clear bis jetzt. Also wir schließen jetzt zu unserer Fronttruppe auf. Zwei nehmen die Rückseite und schauen, dass uns das jetzt nicht wieder so vorkommt, dass wir nicht vorbereitet sind. Alles klar? Wo ist er? Wo? Ich sehe ihn gar nicht. Ja, was heisst okay. das? Wir Okay, müssen aber wir wirklich zwei. auf die Rückendeckung ab. Ich und Vega schauen zurück. Ihr Alles geht vor. klar. Alles klar. Ihr kommt in 20, 30 Metern Abstand. Okay. Jetzt gehen wir auch zum Haus. Ja. Also. Wir müssen Ja, was sollen wir retour laufen? Ja, Rettung, Deckung halt, hinterher schauen. Ja, siehst du, Rocco, hä? Ja, aber jetzt verstehe ich, wieso man es so macht, weil die Enemies werden irgendwie random irgendwo gesetzt in dem Fall. Weil dort hinterher hatte ich jetzt nicht mehr geschaut. Nein. Aber ja, das ist gut zu wissen. Wir sind schon weit voraus. Ja, also, schneller. Schau du hinter und ich säckle. Und dann machen wir und so. Kartus, ihr könnt weiter zum Haus vorrücken und gerade clear, wenn alles Okay. soweit in Ordnung ist. Wir geben wieder Rückendeckung. Rocca, ich tue, ich säckle ein voraus, deck dich ab und jetzt kannst du säckeln. Durchsäckeln? Ja, einfach geradeaus säckeln, ich schaue. Ah, okay. Dann machen wir das gleiche wieder. Tarsus, nicht so schnell. Tarsus, wo läufst du hin? Tarsus, wohin gehst du? Er sammelt Edelweiß. Sieht so aus. Na, das Haus auf der linken Seite ist keine schlechte Idee, aber nur von der Hinterseite. Nicht in der Front, sonst sind wir Fischfutter. Futter für die Fisch. Vielleicht kommt der Dorses jetzt zurück mit ein paar schönen Edelweißsträußchen. Wir haben jetzt von Norden ein ungeklärtes Gebiet. Wir müssen also auch auf die Rückendeckung achten und der Tank ist dort durch, aber ich weiß nicht, ob Team Alpha So, Freunde. da schon etwas Habe ich es doch erledigen tatsächlich kann. geschafft. Ich habe immer das Gefühl, irgendjemandem sein Magen knurrt oder so. Mhm. Was das Geräusch? dumm ist und so lange geht. Hm? Ich hasse einfach das Geräusch von der Maschinengewehr vom Buggy. Ja. Wie ein feuchter Furz. Ja, schon ein bisschen. Oh, Kontakt, Kontakt. Wo? Ich muss grad schauen, sorry schnell. Auf dem Haus. Scheiße. Wo? Richtung Osten 100. Richtung Ja, Osten 100. Wenn alle die gleiche Richtung laufen, dann geht einfach mal Ja, links das oder tut rechts sich auf dann, dem aber Haus. jetzt nicht mehr. Mindestens zwei. Dann geduckt bleiben und nicht feuern. Wieder Scheiße, zurück die haben sich zum grad Haus versteckt. zu mir. Zurück, zurück, Wrong channel. zurück. Rocker. Hat das überhaupt jemand mitbekommen? Du musst Ja. zurückkommen. Und Okay. darf nicht schiessen. Er hat im falschen Channel. Du sprichst im falschen Channel, Face of Man. Rocker, komm zurück. Bin dabei, bin dabei. Also wir schauen jetzt die Gegend Richtung Ja, wieder Kontakt. Nordosten an. Alles klar, da haben wir die Stadt und Scheiße. so. Legt euch Ja, hin und Kontakt. schaut, ob wir Kontakt haben. Wir haben jetzt Kontakt im Osten. Im Osten legt euch also hin und macht euch nicht bemerkbar. Diese Schilfdinger sind's drin. Ja. Ah ja. Er läuft in unsere Richtung. Und einer läuft in unsere Richtung. Einer sagt Koordinate schnell. Nein. Warte schnell. Ost 90. Osten 90. Ja, der kommt genau in unsere Richtung. Mhm. Wenn wir- 95. Korrektur 95. Mit einem Sniper. Ja. Er Nein, zielt nicht auf schiessen. uns, er zielt auf uns. Siehst du das schon? Ja. Heavy Ah, das unit. ist- Er läuft übers Feld zu uns. Ja. Yes, mate. Genau dort, ja. Do you want to get ready to log in as admin and lock the server for me, please? Dürfen wir schiessen? Yeah, copy that. Wieso schießen die, Mann? Schau, wo die Schüsse hingehen. Ja, ich weiß schon. Hast du Aber Tracker? wieso? Da, nein, nicht down, nicht down. Weiter, weiter. Oder bewegt Wieso er wir sich noch? schiessen, gell? Right, for everyone on the server, Oh, verstanden. there is still an admin on duty and the server is still locked, so anybody caught misbehaving, you'll be removed. Okay? Sind wir zu wenig hoch. Haben wir noch? Bravo. Ich glaube, er ist down. We have enemy contact. Kann einer bestätigen? Kann man ihn nicht näher ranzoomen, verdammt. Ja, warte, ich Mit schaue. links, Binocular. Binoc. Hat einer gerade? Ja. Ja. 200 Okay. Meter. One enemy down. Ah, der gibt schon Bescheid. Ist down. Okay, der ist gut. 92, 92. Auf der Straße. Auf der Ja, diese Landstraße. Richtung weiterschauen, weiter oben. Ja, wir sehen sie. Wir sehen sie. Krass. Was steht dort einer? Bei dem Gitter dort. Zwei. Von dieser Leiche, die wir jetzt haben, ein bisschen weiter ob sie rechts, ganz fein. Ich habe einen in der Rechts, Stadt. okay. Ja, ganz fein rechts. Gesehen? Ist drauf. Einen Moment. Ja, Richtung E. Wrong channel, safe. Was? E? 3. Osten 100. 3. Osten 100. Auf der Straße. Oh shit, das ist mega Vier. weit weg. Sind ey. zu weit, Vier. sind zu weit. Nicht schießen. Ja. Ah, Kontakt vier Leute beim Fußballfeld. Genau. Ah, das ist ein Fußballfeld, stimmt, ja. Drei nebeneinander und einer ist hinten dran gewesen. Solange sie uns nicht gesehen haben, ist es nicht so schlimm. Eben. Ja. Ah, da ist einer tot auf der Straße. Oh. Was ist das genau? Das Wir haben Feld? einen Toten. Und zwar auf der Straße, aber ich weiß nicht, warum. Ich weiß auch nicht, warum. Sehen wir Hat, nicht. Sieht hat etwas jemand geschossen gespenstisch auf die aus. Straße? Auf die Landstraße? Nee. Nein, auf die Stadtstraße. Nein, in der Stadt. Ach, gesehen. Nee. Gesehen. Ja. Nein. Schaut jemand hinter uns eigentlich? You're ready to go. Ja, das wäre mal schön. Ich mal gut, ich kann mal schauen. Ist mir schon viel. Also, wir ducken jetzt unsere Köpfe. Wir haben da keinen Kontakt von anderer Seite groß gehabt. Ah, Moment, jetzt sehe ich ihn. Seht ihr, ihr müsst euch schon so verteilen, dass wir das sehen. Habt ihr jetzt das gesehen? Hm? Ah, er meint, dass wir auch alle Dörfer sehen oder Städte, was auch immer. Weil es sind ja im Grunde genommen 1, 2, 3, 4. Ja, Kontakt. Kontakt. Wow, jetzt hat er fast auf einen von uns geschossen. Down, down, down. Ja, woher? Ah, zwischen den Kirchen. Ja. Was? Kontakt links von der Kirche. From other side from the church, but we come now to the town clearing. Ja, Wo bei der Kirche? Er ist gerade von mir aus gesehen, sehe ich ihn. Jetzt ist er nicht mehr sichtbar. Er ist links Sicher, über- Leute, es befinden sich immer noch zwei Stück an der Landstraße und mindestens zwei hinter dem Fußballfeld. Ja, beim Fußballfeld ist klar, aber da schießen wir noch nicht. Okay. Ich schaue jetzt bei dem Dorf Süden. Quiet when you come to the town, we have now the situation that we have attack from the Ah, Dings kann man gleich abstellen, das Gras. Nice. Wo? Mit U. U. Terrain Detail Settings off. Grasdetail nicht. Ah ja, alles klar, danke. Immer ein bisschen besser. He? Ja, vor allem wenn du liegst. Das ist Cheating. Eigentlich, ja. Nein. Ja. Es ist beim taktischen Interface als Option, also pff. Third Person ist auch Cheating, also. Stimmt auch, ja. Aber spielst du nicht besser? Ist der bei der Kille noch? Habe ich nicht ganz gecheckt, welche Killer er meint. Sind wir Das ist eine ein Kille. Mit einem Kreuz oben drauf. Ja, aber Koordinaten? Also Koordinaten. Sollen wir folgen? 105, 145. Gehen wir in die Stadt zum Alpha Ah, gesehen, Backup geben. Kontakt. Kontaktkirche, 145. Du das. Nein, das ist der Kartos. Du geschossen, Team Dani? Bravo zu mir aufschließen. Ja. Okay, Team Bravo. Team Bravo zu mir aufschließen. Gut, dann schieße ich nicht. Wir machen einen Cry oder so ähnlich. Ihr müsst Kommen, kommen. Unterwegs. euch ein wenig automatisch so organisieren, dass immer jemand Rücken, linke Seite, rechte Seite schützt etc. Es ist vor Ja, allem gehen wir- auch wichtig, wenn Ja. wir uns platzieren an einer Stelle, dass wir in einem Kreis so verteilt sind und dann wird einfach dort abgewartet, nicht, dass das alle in eine Richtung schauen. Dann Ich wäre nehme das die Rücken, vorher ich schon- nehme den Rücken. Ich nehme dann von rechts. Ich Ich Das schaue. sollte eigentlich von alleine automatisch relativ gut gehen, dann ist das okay. Genau. Dann schau, Aber also es ich müssen schaue immer immer mindestens rechts. zwei auch die Vorderseite. Das sieht Schaut so einfach die super aus. Position, die wir jetzt haben, das ist schon gut so. Ja. Immer diese Position Genau, das einhalten. könnt ihr eigentlich automatisch so durchziehen bis zum Ende. Vega, Okay. darfst 10 Minuten lang rückwärts laufen. Yeah. Wir müssen jetzt schnell hier in Deckung bei diesem Haus, bevor da etwas auf uns zukommt. Oh, tschüss. Es wird geschossen zum Haus rennen und das schnell. Ich lieg grad Okay. da. Geduckt bleiben und dann die Situation genau. Weiß einer von wo? Ich habe gar keinen Schuss gehört. Ich habe nur kurz Einschlag gehört. Ich habe nur was gesehen. Jetzt habe ich rausgesehen, was Leute machen. Ah, weißt du nicht von wo? Doch, von rechts. Dort von dem Fußballfeld. Die Schüsse kamen kamen vom möglicherweise Fußballfeld. vom Fußballfeld. Genau. Ja, genau. Einer landet. Fallschirm. Parachute, Parachute. Nordosten. Parachute! Er gehört zu uns. Ah, Hey, okay, du, der gut. Parachute! Barracuda! Der gehört zu uns, okay. Ja, so wie es aussieht. Copy Bravo, was ist? Ja, haben wir 3D-Hut. Ich habe ja. Ein Hut, der hat drei Ecken. 3D-Hut. Der 3D-Hut 2D-Hut. hat mehrere Ecken. Hätte er nicht drei Ecken. Hast ein Rabbit. Do the hole in the, nein. In the rabbit hole, meine ich. Oh, Alpha, Kontakt. we have two enemies Kontakt. on the football. Ah, Oh, das sind Kontakt, unsere Leute, oder? Kontakt, Stadt. oder Erneuten das Fallschirm. Sind das unsere Leute? Das sind unsere. Alles Das klar. sind unsere. Das ist. Base Jumper sind normalerweise Aber wir haben jetzt einen Kontakt in der Front. Der in der Stadt. Das ist läuft. aber Team Alpha. Das ist Team Team Alpha. Alpha. Ja, das haben wir schon lange gecheckt. Okay. Also alle mir folgen. Tschüss. Deckung und Schussbereitschaft bei Enemy Contact. Alles klar? Alles klar. Roger.